さすがです。噂は本当でした。いや、それ以上です。あなたには全てをお話しします。これからお話しすることは全てあなたの心の中にしまっておいてください。分かった。安心して喋ってくれ。ほら。この時代のあなたたちには信じられないかもしれませんが、僕は約20年後の未来からタイムマシンに乗ってやってきたんです。未来から？ 20 年後の？名前はトランクス。あそこにいるベジータさんの息子です。ベジータの？似てる。そういや似てるや。今から2年半後に僕は生まれるんです。でもそんな話をしに来たわけじゃありません。ぜひあなたに知っておいてほしい重大なことが。今のこの時代から3年後、5月12日午前10時頃、南の都の南西9キロ地点にある島に凄まじいパワーを持った恐ろしい2人組が現れます。何者だ？宇宙人なんか？いえ、この地球で生み出された人造人間というやつです。作り上げたのは元レッドリボン軍のマッドサイエンティストドクター・ゲロ。レッドリボン軍？そうです。軍そのものはあなたがその昔叩き潰したらしいですが。ああ、オラがガキの頃にな。あん時一番悪いやつも倒したから、てっきり全部なくなったもんだと思ってた。それが残念なことにドクター・ゲロは生き残り研究を続けていたんです。何のためだ？例によって世界征服が目的か？よくは分かりませんが、少なくともドクター・ゲロの狙いはそうだったと思います。しかし究極の殺人マシンとして作られた2人の人造人間は生みの親のドクター・ゲロを殺してしまった。つまりただ殺戮と破壊だけを楽しみとする人造人間だけが残ってしまったんです。相手は2人。1対1でも僕は逃げるのがやっとでした。待てよ、おめえの味方いません。20年後に戦士は僕一人しか残っていないんです。Ja, die Musik spricht Bände。3年後の戦いであそこにいる父もクリリンさんもピッコロさんも他の皆さんも殺されてしまったんです。かろうじて逃げ延びたごはんさんも僕に戦いを教えてくれた後、4年前に。あなたも知っておられるようにピッコロさんが死んでドラゴンボールもなくなってしまい、誰も生き返ることができなくなってしまったんです。年月をかけ楽しみながら命を奪っていく人造人間のせいで、未来の世界は地獄のようなものです。強すぎるんですよ、奴らは。待てよ、オラもやられちまったんか？あなたは戦ってない。今から間もなくウイルス性の心臓病に侵されて死んでしまうんです。めったな。先祖も病気には効かんねんか。くそー、死んじまうんか。悔しいな。叩けてよ、そいつらと。戦えないのが残念なんですか？恐怖はないのですか？そりゃ怖えけんだよ。すげえ強えやつらなんだろ。やってみてよな。なるほど。あなたはやはり本物のサイヤ人の戦士だ。症状が現れたらこれを飲んでください。約20年後には特効薬があるんです。この薬であなたは死なずに済みます。本当か？やった！サンキュー！本当はこういうことはまずいんです。歴史を変えてしまうことになって。ですが、あんな歴史なら
母さんもあなたなら必ず何とかしてくださると信じて、やっとタイムマシンを完成させてくれたんです。おめえの母ちゃん、オラのこと知ってんか？はい、よく。そういや、さっきタイムマシン作ったって言って、オラの知ってるやつでそんなことできんのは、まさかその母ちゃんって。はい、あそこにいる。どうさ Ach du heilige Scheiße! ブルマが Bulma ist deine Mutter! Um ein bisschen Anime-Flair reinzubringen. 今のが一番驚いた。あいつ絶対ヤムチャとくっつくと思ってたに。よりによってあのベジータとわかんねえな。このことは特に絶対に内緒にしておいてくださいね。下手をすると僕は存在そのものがなくなってしまって。ああ、わかった。では僕はそろそろ元の時代に帰ります。早く母さんを安心させてあげたいし。また会えっか？タイムマシンの往復分のエネルギーを得るにはかなりの時間が必要なんですが、もし生きていられたら必ず応援に来ます。さきろよ。いい目標ができた。こっちもそのつもりで3年間たっぷりと修行すっさ。Und wir's, Freunde. 3 Jahre Training! Seelenabzeichen für Trunks. Oh, die Community-Stufe, Alter. 13 bei Tatooine. Not bad. Jo, gute Kämpfe.さて困ったな。みんなにはどうやって言ったら。おい悟空、あいつ飛んでったみたいだけど、どこに行っちまったんだ？自分の家に帰ったかな。自分の家？あいつ結局何者だったんだ？いや、おい、今はそれよりも話すべき重大なことがあるんじゃないか。貴様が話しにくいのなら俺から言ってやる。おめえ聞こJa, mit den großen Ohren. 俺の聴覚は貴様らと出来が違うんだ。心配するな。奴の存在を消すような余計なことだけは言わん。ろくな修行もせずに殺されたんじゃたまらんからな、俺たちも。殺される？どういうことだ？告げられた衝撃の未来。人造人間を迎え撃て。ピッコロはトランクスのことだけはうまく謎のままにし、全てを皆に話した。さすがに誰もがショックの色を隠せなかったようだが、3年後に現れるという恐ろしい2体の人造人間。歴史に逆らい、その殺人マシンとの戦いに生き残るべく、それぞれが厳しい修行をする決意でいた。人造人間か。まさかレッドリボン軍の名前を今になって聞くなんてな。しかし奴が未来から来ていたとは。オラも驚いたけど、でもあいつは信じていいと思う。カカロット、教えろ。貴様ナメック星でどうやって生き残った？そうだ、俺たちずっと心配してたんだぞ。ああ、オラもあん時ダメかと思ったんだけど、最後の最後で運よくタマッコロみてえな宇宙船見つけてよ。そうか、ギニュー特戦隊、奴らの乗ってきた船だ。
そいつ乗って脱出したら勝手にヤードラットっちゅう星についちまった。ギニューたちはヤードラットを攻めていた。そこにつくようインプットされていたんだ。なるほど、その妙な服はヤードラット人のものか。あ、仲良くなってさ、もらったんだ。オラのはボロボロだったし。貴様のことだ。ヤードラットに行ってただ帰ってはくるまい。奴らは力はないが不思議な術を使う。そいつを習っていやがったな。へへ、あったり。時間がなくて教えてもらった技一つだけだけんど、瞬間移動っちゅうやつができるようになったぞ。Momentane Teleportation, wenn ich bitten darf. So viel Zeit und Platz beim Übersetzen muss sein. 瞬間移動つっても移動するには場所じゃなくて人の気を感じ取る必要があるんだ。つまり知ったやつのいねえ場所とかいけねえ。そこがちょっと欠点かな。いや、十分だろう。あんた今やもう何でもありね。よし。ではみんな3年後に現地で集合しよう。3年後のいつどこへ行けばいいんだ。3年後の5月12日午前10時頃、南の都の南西9キロ地点にある島だ。1時間前午前9時にでもその島に着けばよかろう。9 Uhr morgens? Nee, ist noch zu früh, da schlafe ich noch. 言っておくが、自信のないやつは来るな。足手まといになるようなものにいられちゃかなわんからな。カカロット、スーパーサイヤ人になったからっていい気になるな。この俺はそのうち必ず貴様を叩きのめしてみせる。サイヤ人ナンバーワンは俺だってことを忘れるな。あ、じゃあ3年後のその場所で本当に自信のあるもんだけで構わねえかんな。よし、オラたちも行くとすっか。そうだピッコロ、オラとご飯と一緒に修行しねえか。組手とかやりてえし。いいだろう、望むところだ。やった、ピッコロさんと一緒に修行できるんですね。そんじゃみんな3年後にまた会おうな。おう。ねえお父さん、一度うちに帰るでしょ。お母さんが待ってるよ。そうだな、父に顔見しとかなきゃいけねえだろうな。ピッコロ、まずオランチ寄っていいか。構わんが、あまり時間をかけるなよ。Ja, ja, Son Goku. So von wegen, hey Piccolo, wäre es in Ordnung, wenn du mal kurz mit meiner Frau quatsche? Oh, kein Problem, was das mal unbedingt sein ピッ muss. コロとの修行か。ワクワクしてきたぞ。俺は手加減せんぞ。ピッコロさんは厳しいですよ。あ、楽しみだ。 Ich finde ja generell eigentlich, das Pairing Son Goku Piccolo ist eigentlich perfekt. Also Pairing im Sinne von Kampfpaarung natürlich. Ja, ist ja vor allem dann bei der Buu-Saga so gewesen. Wieso rutscht gerade entlang? Okay. Bei der Buu-Saga und natürlich auch bei Dragon Ball Super und so. Da wurden die Gottformen des Saiyajins Kanon und so und Piccolo irgendwie nichts davon abbekommen hat, etc. etc. Ich habe es jetzt nicht richtig verstanden, wieso man ausgerechnet da wieder Vegeta nehmen muss, weil Piccolo. なんか嫌がんな。さっさと片付けちまうか。 Piccolo hat sich eigentlich als langjähriger, wirklich Rivale, ursprünglich Feind und so, viel, viel besser. Oder freigeschaltet, okay. Ja, nur wenig den. Gottes Versteck, vierter Turm. Aber eigentlich abseits der Erde. Ach so, Masekai's Planet, okay. Eine Sidequest gibt's da oben, ne? Interessant. Durchaus nicht zu verachten, so zu Son Goku sollten wir. Ist sowieso schon der nächste Part, deswegen würde ich mal ganz kurz die Zeit noch nutzen. Und noch einen Dragon Ball holen. Ja, ist ja generell so. Viele sind ja von der Buu-Saga oder generell von der Entwicklung des Ganzen oder waren jetzt nicht so angetan. Kann ich durchaus nachvollziehen, ganz ehrlich.
Aber es gibt ja auch so, ja gut, war zwar ein Videospiel, aber es gibt eben auch so Geschichten, die dann halt, vor allem die Buchsage, die ein bisschen anders ablief. Da wo zum Beispiel nicht irgendwie Vegeta derjenige war, der von Babidi wieder, von Babidi manipuliert wurde, quasi um zum Bösen zu werden. Und so halt irgendwie stärker zu werden und so. Sondern, oh, das, sind Dragon Balls im gleichen oder was? Krass. Sondern, ja, da gibt es so eine Story, wo es eben doch auch Piccolo war. Und der dann grandios stark wieder wurde. Und eine andere Szene, wo sich Piccolo, der bereits dann mit Gott verbunden war, sich mit seinem Vater, dem Dämonenkönig Piccolo, der ja eigentlich zu damaligen Zeiten ja eigentlich im Vergleich zu heute sehr, sehr schwach war, dass diese beiden verbunden haben und irgendwie dadurch, weil es eben halt auch in eine Art Vater-Sohn-Transformation war oder whatever, sind die unglaublich stark geworden. Aber ganz ehrlich, ich meine, amerikanische Fusionen sind sowieso so eine Sache für sich, wa? Die können doch zum Teil so verdammt übel werden, dass man sich schon leicht wundert. So. Orange City und Lukadorf. Warte mal. Ich will mal ganz kurz jetzt doch wieder hier hin. Zu Son Gokus Haus, weil der Part sich schon am Ende zuneigt. Ich will mal ganz kurz gucken, wie es mit den Sidequests aussieht. Nicht, dass ich da wieder irgendwie was verpasse, weil das wäre jetzt sehr, sehr ärgerlich. Wenn zum Beispiel die Mission im Meister Kai nur jetzt gehen würde und nachher nicht mehr. Freezer mir zu danken. Ach du Scheiße. Ja, Bulma, ich hab dich verstanden. Ich habe es vernommen. Tja, selber schuld. Wieso hast du auch geheiratet? So, hey, gibt's auch doch einen Dragon Ball? Ganz kurz markieren. Dann gucke ich doch mal in der Storyliste, beziehungsweise natürlich in der Sidequest-Storyliste. Für die Zukunft, bis ein Krieg steht bevor. So müsste ich eigentlich nachdem noch ein bisschen Zeit haben. Okay. Wisst ihr was, Leute? Wenn wir jetzt doch schon dabei sind, ich speichere mal ganz kurz. So. Und dann würde man sagen, holen wir ganz kurz einen Dragon Ball. Ich habe mich gerade, ob die Typen ziemlich stärker sind. Eigentlich nicht, wa? Alter, was für eine Kombiwelle. Nein, ich will nicht zur Weltkarte, ich will nur ganz kurz hier rüberfliegen. Ja, da kommen wir ganz kurz hier rüber. Juhu! Hä? Ich bin nur ganz kurz darüber. Ne, warte mal. So müsste es klappen. Perfekt.
ちに用事はねえはずだ。 Okay, gut, ich verstehe schon. Das Spiel macht es mir gerade ein bisschen schwieriger. Nehme ich halt die Abkürzung. So. Schatz, ich bin da. 父、今蹴ったぞ。ただいま、お母さん。悟空さん、本物の悟空さんなのけ？当たり前じゃねえか。おめえも元気そうだな。まったく、1年以上もどこをほっつき歩いてただ。そんな妙ちくりんな格好して。それにごはんちゃんまでそんな格好で。いやー、話すと長くなるんだけどさ。 Son Goku erzählte alles, was geschehen war. Chichi war nicht sehr erfreut darüber. はあ ?3 年後に人造人間が来るからごはんちゃんを修行させてけれって？ Oha, wenn Blicke töten könnten. まあ、いいだろ？いい加減にしてけれ！冗談じゃねえ！悟空さ、どこまでごはんちゃんの勉強の邪魔したら気が済むだよ。勉強もわかっが、3年後にゃ地球そのもんがやばくなるかもしんねんだ。ダメだダメだ、なんと言おうと許さねえ。じゃあおめえは地球の未来よりご飯の勉強の方が大事だって言うんか？当たり前だ。ご飯ちゃんの勉強の方が大事に決まってるだよ。さすがにそりゃねえだろ。頼むよ。仕方ねえだ。これが最後だべ。 Er hätte sie wie im Anime machen können, die einfach mal einen Klaps auf die Schulter geben, sie fliegt erstmal durch ein paar Mauern, ist völlig verbeult und so. Son Goku entschuldigt sich natürlich, während er sie verbindet und sie sagt, okay, waren ja schlagkräftige Argumente. だけんど3年経ったら絶対憲法をやめさすからな。 Wer es glaubt, der selig. 本当にすまねえ、父。スーパーサイヤ人にも弱点があったか。 Ich weiß schon, wieso ich noch Single bin. Das erspart mir eine Menge Probleme. Das war eigentlich sein Satz damals im Anime. Oh Mann, ey. Ja, generell so die Trunks-Saga, wobei auch die Buu-Saga, hatten vor allem im Deutschen so geile Sprüche zu bieten. Schade, dass man so wenig davon übernommen hat hier. よし、そんじゃ修行に行くとすっか。悟空、悟空よ、聞こえるか？ん？この声、神様か。うん、よーく聞こえんぞ。久しぶりだな。よくぞ地球に帰ってきたな。待っていたぞ。早速で悪いのだが、お前に大事な話がある。え？今じゃねえとダメか？ほら、これから修行が。皆にとっても大事な話なのだ。みんなに。わかった。今からそっち行くよ、神様。ん？待っているぞ。ピッコロ、ごはん。悪いけど、俺は神様んとこ行かなきゃなんねえんだ。おめえたちどうする？何？神だと？俺は奴のところになど行くつもりはない。そっか。じゃあおめえたち先に修行しててくれ。はい、お父さん。でもお父さん、場所ってわかるの？ピッコロとご飯の木探ればなんとなく場所はわかっさ。大丈夫かな？そら、行った行った。オラがそっち行くまでピッコロとしっかり修行してんだぞ。任せておけ。久しぶりにしごいてやる。そんな。 Amazon Gohan. Okay, zu Gott sollen wir. Das ist seltsam. なんだろうな。 Das frage ich mich allerdings auch. Was ich mich auch frage ist, dass wir vielleicht doch erstmal noch die Sidequests angehen. Die beiden, die wir jetzt so gesehen haben, dann machen wir uns auf zu Gott.
Wobei ich mich gerade auch frage, wieso Son Goku nicht einfach zu Gott teleportieren könnte. Oder generell, wieso wir die momentane Teleportation nicht in der Map einsetzen, in der Overworld einsetzen können. Das sind so Fragen, die man sich so fragen kann, wa? So, Gruppe, schade, ich wollte gerade irgendwie... Ja, ich wollte, aber es ging nicht. Ich dachte mir gerade, hey, können einfach die beiden mitnehmen. Auch wenn sie nicht wollen, aber gut, dann soll es halt wohl nicht sein. Ne? Ja gut, Freunde. Wie es weitergeht, werden wir in der nächsten Folge. Sidequest plus Gott-Besuch. Ich bin gespannt, was bei Gott so abgeht. Und warum er uns so dringend sprechen möchte. Und ob es irgendwie etwas sehr, sehr Wichtiges ist, was sich sehr vom Kanon, sprich vom Manga unterscheidet. Ob es irgendetwas ist, was ich irgendwie, keine Ahnung, verplant habe. Über die Jahre hinweg. Ich glaube es zwar nicht. Ich habe eigentlich die Story relativ lückenlos im Kopf. Aber, naja. Wer weiß das schon. Bis dahin, ciao zusammen.